Hallo, du hörst Writer Statement und wir sind Fitoro Mosaki. und Stefanie Rehn. Ich bin Drehbuchautorin und Regisseurin. Ich bin Drehbuchautorin und Showrunnerin. Und heute sprechen wir über das Thema Feedback und Drehbücher. Wie ist das denn bei dir, Steffi? Wie gehst du mit Feedback um? Hast du Angst davor? Hast du dich irgendwie intensiv damit beschäftigt? Früher hatte ich keine Angst davor, aber ich habe das sehr persönlich genommen und mir sehr zu Herzen genommen. Und dadurch hatte ich, glaube ich, oft nicht die Fähigkeit, das Feedback überhaupt so richtig anzunehmen. Vor allem, wenn es vielleicht nicht ganz so positiv war. Also ich hatte immer gehofft, dass ein positives Feedback kommt, weil ich natürlich auch erst was rausschicke, wenn ich denke, das finde ich jetzt gut, damit bin ich jetzt zufrieden. Und wenn dann Feedback kam, was jetzt nicht ganz so positiv war, dann war das für mich schon immer sehr, sehr frustrierend und hat mich schon oft sehr runtergezogen. Und eben, dann konnte ich das Feedback oft gar nicht so annehmen und dann dachte ich, der andere ist doof, der hat nicht verstanden, was ich da geschrieben habe, das ist doch super, was soll das? Und da einen guten Umgang zu lernen, das hat für mich eine Weile gedauert, tatsächlich. Wie ist es bei dir? Also ich habe ja sehr viel interdisziplinär gearbeitet, also ganz viel Projektarbeit schon sehr viele Jahre gemacht. Von daher war Feedback immer Teil davon. Und trotzdem musste ich beim Schreiben nochmal anders lernen, mit Feedback umzugehen, weil es trifft dich einfach anders. Also du zweifelst, glaube ich, schneller an deinen Qualitäten, wenn jemand sagt, die Szene funktioniert nicht, also zumindest zu Beginn deiner Karriere, als bei anderen Dingen. Und da den Spaß zu lernen, an den Dingen zu arbeiten, Mhm. weil da zu lernen, so je öfter du daran arbeitest und so dran rumschraubst, dass es eigentlich total geil ist, weil die Figuren sich dann nochmal, die verändern sich nur 'n Ticken und dann werden sie aber trotzdem anders wahrgenommen und sie sind viel stärker und ihre Schwächen kommen besser raus und du hast viel mehr so subtile Dinge mit eingebracht, die vorher nicht drin waren und so, dass das halt Spaß macht. Und das zu lernen ist halt, glaube ich, einfach Arbeit. Dafür musst du viel schreiben. Und dann kommst du auch, glaube ich, dahin, dass du mit Feedback dann unpersönlicher umgehen kannst und mehr auf einer technischen Sicht dann am Ende. Weil vieles ist auch Bauchgefühl, ne? Manchmal ist auch Feedback so: „Gefällt mir nicht. Dieses Paar in der Serie ist jetzt zu glücklich. Ach ja, ich habe mich letzte Woche von meinem Mann getrennt.“ Denkt man so: „Ah ja, das ist jetzt so persönlicher Geschmack und irgendwie was du mit reinbringst, was wir nicht brauchen.“ Das muss man dann irgendwie auch gut trennen können. Aber wenn's halt so ins Technische geht, finde ich schon, dass es mittlerweile auch Spaß macht, dann zu sagen: „Ah, ja, du hast recht. Die Figur hat zwar irgendwie Probleme von außen, aber es gibt keinen Innerkonflikt und irgendwie der ist noch nicht ausgearbeitet genug und ja, das muss ich noch mal ausarbeiten.“ Und das, finde ich, macht dann am Ende irgendwie total Spaß. Finde ich super, was du sagst, weil das ist genau mein Learning gewesen, dass ich immer gemerkt habe, oh, jetzt ist es ja besser geworden, wenn ich das Feedback angenommen habe, wenn ich das mir richtig angeschaut habe. Und ich liebe das, wenn jemand zum Beispiel im dritten Akt über irgendwas stolpert und sagt, das funktioniert nicht, warum auch immer, und sagt, da muss ich was ändern. Und dann sitzt du irgendwann dran und du veränderst gar nichts da hinten, sondern du veränderst was vorne. Mhm. Und das ist, kann was Kleines sein, kann was Großes sein, aber plötzlich dadurch, dass du was vorne verändert hast, ändert sich alles so. Ja. Und ich liebe das dann, wenn dann die Person, die das gefeedbackt hatte, da hinten funktioniert was nicht, dann sagt, das ist ja jetzt auch viel besser da hinten. Und du ihr dann sagst, ich habe da hinten gar nichts geändert. Und die so sagt, hä, wie, nee, das ist doch alles anders. Nee, ist gar nichts anders da hinten, aber da vorne habe ich was geändert und deswegen hast du es hinten jetzt anders gelesen. Und ich Mhm. liebe das, dass man manchmal wo ganz anders schrauben muss, damit was anderes dann festsitzt. Von daher, ja, kann ich das nur zurückgeben. Ich glaube auch, dass Feedback so, so, so wertvoll ist, weil ich glaube, dass ein Drehbuch sowieso nie fertig ist. Das heißt, man schickt immer nur sowieso ein Work in Progress Text raus, der immer sich in Bewegung befindet, weil so viel ja sich
sowieso immer noch verändert. Irgendwann kommt eine Regie dazu, dann kommen Schauspielende dazu, das Szenenbild sagt, so und so geht's aber nicht, aber hat vielleicht noch eine viel bessere Lösung. Und von daher ist so ein Text ja sowieso immer in Bewegung. Und ich liebe das, wenn alles so zusammenkommt und durch dieses ganze Feedback es einfach besser und besser und besser wird. Und ich glaube, so muss man Feedback oder so möchte ich Feedback begreifen, dass alle wollen, dass das Ding so gut wie möglich wird. Und niemand will dir persönlich was Böses, sondern alle wollen, dass der Text so gut wie möglich wird. Und ich glaube, wenn man mit dieser Einstellung reingeht und sich dann das Feedback rauszieht, was man braucht, dann ist es richtig, richtig wertvoll. Mhm. Ich glaube, es ist auch wichtig, da zu wissen, auch wenn du viel Feedback bekommst, dass es ja trotzdem immer noch dein Drehbuch bleibt Ja. und dass alle, die mitmachen, einfach wollen, dass es wirklich das beste Drehbuch wird, was du schreiben kannst. Ja. Es gibt auf jeden Fall gutes Feedback und schlechtes Feedback. Vielleicht ist es leichter zu sagen, was schlechtes Feedback ist, um zu verstehen, was gutes Feedback ist. Mhm. Ich finde, schlechtes Feedback ist Feedback, das geschmäcklerisch ist, und schlechtes Feedback ist Feedback, das kein Feedback ist, in dem Sinne von, ich fand es nicht spannend genug. Das ist für mich kein Feedback, weil ich damit nichts anfangen kann. Was ich gelernt habe, ist, wenn ich geschmäcklerisches oder nicht Feedback bekomme, dass ich nachfrage. Warum fandst du es nicht spannend? Wo genau fandst du es nicht spannend? Wo fandst du es vielleicht schon spannend und wo eben noch nicht? Wo hat dir die Spannung gefehlt und warum? Und was sagst du zum Beispiel zu dieser Szene, wo andere jetzt gesagt haben, die fanden sie sehr spannend? Ja, die Szene, die fand ich jetzt doch spannend. Ach so, aha, also geht's also gar nicht um die Szene, sondern es geht um was anderes. Um welche Szene geht's denn genau? Also wenn man in Anführungszeichen ein Nicht-Feedback bekommt, was finde ich oft der Fall ist, dass man die Person versucht darauf zu verhaften, sich konkreter, präziser auszudrücken durch gezieltes Nachfragen. Mhm. Und wenn man dann merkt, entweder, und das kann vorkommen, die Person hat es gar nicht richtig gelesen, oder sie hat das überlesen. Wenn Leute etwas überlesen, dann liegt es manchmal daran, dass sie es nicht richtig gelesen haben, aber auch manchmal, dass man es selber nicht klar genug formuliert hat. Und so taste ich mich dann oft einfach heran und kriege dann Schritt für Schritt, wenn jemand kein gutes Feedback geben kann, dann trotzdem mein Feedback, wo ich dann einigermaßen verstehe, was mir die Person eigentlich gerade sagen. Manchmal kriegt man auch Feedback, das sehr kurz und knapp gehalten ist. Zum Beispiel, wenn man eine Absage bekommt von einem Sender oder Streamer, da stehen dann irgendwie so 3 Sätze. Thema finden wir super, aber mit der Hauptfigur können wir noch nicht mitgehen. Ist gerade nichts für uns, vielen Dank. So, das ist dann so ein Feedback, das würde ich persönlich mir nicht zu Herzen nehmen, oder kann man sich noch mal anschauen, aber das ist so unpräzise und so generell gehalten, dass ich finde, das ist kein Feedback, womit ich arbeiten kann. Was ich oft mache und was mein Ratschlag ist, was für mich super funktioniert, ist, dass ich mir Feedback von unterschiedlichsten Leuten hole, bevor ich eine wichtige Deadline habe, bevor ich weiß, jetzt schicken wir es raus an die Redaktion, oder bevor ich weiß, jetzt gehen wir dann gleich in den Dreh. Also vor wichtigen Deadlines hole ich mir von 4, 5 unterschiedlichen Personen Feedback ein, weil was dann passiert ist, das geschmäcklerische Feedback sortiert sich dadurch automatisch aus. Weil wenn jemand sagt, boah, also die Figur an der Stelle finde ich richtig unsympathisch, und dann bin ich komplett ausgestiegen, und dann stellst du vielleicht deine ganze Figur in Frage, und dann sagt dir aber die nächste Person, boah, und wie die Figur sich da an der Stelle verhalten hat, das war richtig mega und das hat mir total gut gefallen. Und dann merkst du, aha, das ist was Geschmäcklerisches. Die eine findet es doof, die andere findet es super. Das kannst du selber entscheiden, wie du jetzt damit umgehst. Wenn du es gut findest, fein. Wenn du sagst, sehe ich auch noch Schwierigkeiten, dann kannst du noch mal ran, aber das ist geschmäcklerisches Feedback. Aber wenn du merkst, bei 4, 5 Menschen, es ballt sich immer so 2, 3 Punkte, du kriegst es immer wieder das gleiche Feedback. An der Stelle bin ich gestolpert, an der Stelle hat es für mich nicht funktioniert. Und wenn es immer dieselbe Stelle ist, dann stimmt was nicht mit der Stelle. Wenn 4, 5 Menschen das immer wieder wiederholen, dann weißt du schon bei der dritten, okay, ich weiß, dass an dieser Stelle noch irgendwas nicht funktioniert. Aber dieses geschmäcklerische Feedback kannst du dadurch total gut aussieben und das einfach vernachlässigen, sondern dich auf diese paar Punkte konzentrieren, die sich immer wieder wiederholen. Was wäre denn dein Ratschlag, wie man mit schlechtem Feedback umgeht? Meinst du damit Feedback, was du nicht annehmen sollte? Ich meine damit Feedback, wo du danach dastehst und dich fragst,
was mache ich denn jetzt damit? Ich habe nicht Mhm. genau verstanden, was ich jetzt machen soll. Oder ich bin total verwirrt jetzt. Das ist ja auch, ich finde, schlechtes Feedback verwirrt einen auch oft, dass man gar nicht mehr weiß, was man da eigentlich gerade tut. Ist das jetzt gut? Ist das jetzt schlecht? Liege ich total daneben? Und Also man einfach sehr ich verunsichert ist Ich danach. glaube, was ich irgendwie gelernt habe, vor allem auch durch das Arbeiten in Writers Rooms, wo es wirklich sehr heikel ist, mit Feedback umzugehen, Mhm. weil du arbeitest nicht alleine, das heißt, du hast nicht nur Leute von außen, die ankommen und das kritisieren, sondern du hast im Writers Room selber auch Egos und so weiter, die sich auch irgendwie pushen wollen und die eben auch vielleicht gelobt werden wollen und das dann irgendwie auch verlangen und das nicht kriegen und so weiter und so fort. Und dann gibt's eine Kritik und dann bricht alles zusammen wie ein Kartenhaus. Und was ich da gelernt habe, war echt Fragen zu stellen. Einfach wirklich zu versuchen zu verstehen, was ist denn das, was der anderen Person nicht gefällt? Und weiß die Person selber, was es ist? Weil wenn sie es nicht weiß, dann ist das ein Zeichen, dass vielleicht etwas nicht stimmt, aber wir es in dem Moment einfach nicht herausfinden und dann einfach weitergehen. Also zu lernen, sich nicht irgendwie an Punkten festzuhalten oder egomäßig zu versuchen, irgendwas zu rechtfertigen, sondern wirklich sich Notizen machen, versuchen zu verstehen, was meint die Person denn, auch für die Person selber, die die Kritik gibt, herauszufinden oder ihr zu helfen, dass sie auch versteht, was sie denn wirklich stört. Und dann einfach sehr, also geduldig und sensibel damit umgehen. Und was würdest du sagen, was gutes Feedback ist? Oder wie gibt man gutes Feedback? Ich habe so eine Liste, die habe ich mir vor einigen Jahren abgespeichert. Feedback-Tipps, und zwar steht da etwas zu Feedback geben, Feedback bekommen und bei den Gesprächen bitte vermeiden. Und das fand ich total cool, weil es gab Writers Rooms, in denen beleidigt wurde. Es gab Writers Rooms, in denen Leute geweint haben, wenn sie Feedback bekommen haben. Mhm. Es gab Writers Rooms, in denen nicht offen über Probleme gesprochen wurde, sich das dann angestaut hat und alle einfach richtig pisst waren am Ende und das Schreiben keinen Spaß mehr gemacht hat. Ja, kenne ich auch übrigens. Ja, und da ist es halt auch so wichtig, wer ist Headwriterin und kriegt sie es hin, dass irgendwie die Gruppe sich annähert oder auch irgendwie Konflikte gut zu lösen und so weiter. Und da fand ich dieses Feedback geben, weil natürlich wissen wir das alle und wir sagen, ja klar weiß ich so, dass ich niemanden verletzen darf bei Feedback geben und dass ich das und das nicht darf. Aber am Ende, wenn du in der Situation drin bist, ist es, glaube ich, nicht immer leicht, auf die anderen Personen so einzugehen, wie sie es brauchen und da versuchen irgendwie Feedback zu geben, das auch konstruktiv ist und nicht aus einer Laune heraus. Weiß ich nicht, da steht sowas wie: „Ich gebe Feedback offen, konkret, hilfreich, großzügig und respektvoll.“ Alles, was davor kommt, offen, konkret, hilfreich, großzügig, ja, respektvoll. Das ist so das, was zu gutem Feedback gehört. Also respektvolles Feedback. Du kannst auch respektvoll sagen, das Drehbuch ist scheiße und funktioniert nicht. Du musst es halt nur respektvoll machen. Ich finde sogar, dass man es nicht nur respektvoll, sondern auch motivierend machen kann. Man kann Auf auch, jeden Fall. ich finde, man kann auch sagen, die Fassung war nix. Die Fassung war für die Tonne, aber wir haben ganz viel gelernt daraus, zum Beispiel. Wir haben nämlich gelernt, so und so funktioniert's nicht. Und das ist sehr wertvoll. Oder man kann sagen, und das ist schlechtes Feedback, oh mein Gott, wir überlegen jetzt gerade, wir wissen gar nicht, was wir jetzt machen sollen. Also, wir wissen jetzt auch nicht weiter. Vielleicht müssen wir da jetzt noch mal jemanden ranholen. Also, da sehen wir jetzt gerade gar keinen Weg. Das ist Ja, schlechtes ja. Feedback und das ist demotivierendes Feedback. Das ist jetzt, das weiß nicht, ob das jetzt respektlos war, wahrscheinlich nicht, aber es ist einfach unfassbar demotivierend. Mhm. Und es ist in 2 unterschiedlichen Formen dasselbe gesagt. Und das eine kann eine Autorin motivieren, das andere kann extrem demotivieren. Ja. Was möchtest du? Das ist ein sehr guter Punkt mit dem motivierend. Die Leute mitnehmen. Ich habe das Gefühl, ich versuche das sowieso immer zu machen, dass die Leute auch mitgenommen werden und dass es so ein nicht so das Gefühl gibt von, es gibt die krassen Hierarchien und die eine Person darf was zerstören und die andere nicht, sondern das ist wirklich so, alle sind Teil davon und natürlich gibt es die Hierarchien, aber in erster Linie wollen wir alle, dass irgendwie was Gutes entsteht. Deshalb ist das ein total wichtiger Punkt, was sich, glaube ich, vor allem auch Produzentinnen und RedakteurInnen auf die To-Do-Liste schreiben sollten und das wirklich lernen sollten. Also auch wie du das sprichst.
Weil Ja, das ist gerade wie in zwei Tonalitäten gesprochen. Und das eine ist halt einfach so geil, ich gebe meine Schreibkarriere auf, weil ich kann das eigentlich gar nicht, holt doch jemand anderen. Und das andere ist so, boah, mega, Steffi, da arbeite ich jetzt dran und ich freue mich schon auf dein nächstes Feedback. ja, wie motiviere ich, meine AutorInnen? Und ich möchte doch, dass die motiviert an die Sache gehen und nicht mit 'ner Schwere und 'nem Rucksack und der Angst, dass sie nicht genügen. Ja, total. Weil es ist ja auch an sich schon, du entblößt dich ja auch sehr in so einem Writers Room oder auch beim Schreiben allgemein. Und deshalb kann Feedback bekommen und Feedback geben auch eine sehr heikle Sache sein. Und ich finde auch noch 'n Rat, das mache ich mittlerweile gerne, dass wenn es 'n sehr persönlicher Stoff ist, der aus mir herauskommt, und das ist es ja nicht immer, dass ich das vorab sage. Dass ich sage: „Ich freue mich total, dass wir jetzt über mein Buch sprechen“, weil das ist ja auch 'ne krass persönliche Geschichte und es ist auch so 'n bisschen autobiografisch. Es ist gar nicht autobiografisch, ist aber schon 'n bisschen autobiografisch, weil so habe ich das ja schon erlebt. Das ist jetzt 'n bisschen überhöht zum Beispiel, aber das ist liegt mir sehr am Herzen und freue mich jetzt total auf dein Feedback. Da hat man dann schon mal so 'n bisschen was gesetzt, wo man der anderen Person mitgibt: „Achtung, das ist grade persönliches Terrain, was du betrittst. Mhm. Bitte, bitte sei respektvoll.“ Hat das geholfen? Hast du das Gefühl, dass das was bewirkt hat? Ich finde schon. Ich meine, klar, es kommt natürlich auch immer drauf an, wer da so vor dir sitzt, aber ich finde schon, dass es dem anderen ein Signal gibt, dass es was Persönliches ist und dass sie dann manchmal, das merke ich dann oft, dass sie sich vielleicht schon mal was zurechtgelegt hatten und dass, wenn sie dann zu dem Punkt kommen, dann sagen: „Ach so, du hattest ja gesagt, das ist sehr persönlich, jetzt weiß ich nicht, hast du das so erlebt?“ Und dann muss man dann natürlich noch mal trotzdem drüber reden, bla bla bla, aber dass sie's 'n bisschen anders formulieren dann. Also, am Anfang sowas zu adressieren, kann helfen. Auf jeden Fall. Oder auch zu sagen: „Das ist 'n sehr sensibles Thema für mich. Ich habe da schon mal schwieriges Feedback zu bekommen und das hat mich sehr getroffen.“ Und also, ich finde, sowas kann man einfach ansprechen. Ja. Man muss da nicht irgendwie mit 'nem Pokerface dasitzen und sagen: „Ich kann alles ab“, das und danach dann heulen oder so. Das muss nicht sein. Ja. Ich finde, man kann einfach adressieren: „Das ist 'n krass persönliches Thema für mich und ich bin da sehr sensibel. Ich würde mir wünschen, dass da drauf Acht gegeben wird.“ Das ist, glaube ich, 'n Punkt, den du angesprochen hast, der wirklich auch super wichtig ist. Dieses nicht da sitzen und sich so geben als: Hm. „Yo, give it to me. Ich kann das jetzt alles abhaben. Ich bin super hart im Nehmen. Ich bin wirklich krass“, und dann danach zusammenbrechen oder im schlimmsten Fall wütend sein und dann irgendwie patzig werden. Habe ich früher gemacht übrigens. Ich bin gerne Ja? mit so 'nem Pokerface reingegangen und habe gesagt: „Gebt mir alles“, um irgendwie möglichst als die möglichst gut umgängliche Autorin dazustehen, die mit allem gut Ja. klarkommt und dann danach irgendwie so Zusammenbruch zu Hause, so geheult und nicht mehr rausgekommen. Das ist mir früher schon viel passiert. Das passiert mir Das nicht mehr. kenne ich tatsächlich auch, und ich also vielleicht auch einfach durch Projekte und so, ich bin wirklich froh darüber, dass ich da hingekommen bin, dass ich nicht mehr so denke, ich muss meine Gefühle verstecken, Mhm. Ja. sondern dass ich da wirklich sitze mittlerweile und auch sagen kann, wenn jemand sagt, die Figur ist nicht schlüssig, dann sage ich: „Wenn du mir nicht sagst, warum, weiß ich nicht, wie ich damit arbeiten soll. Sag mir doch bitte, gibt's Szenen, wo du sie nicht verstehst? Gibt's vielleicht irgendwelche, Schlüsselmomente, wo du denkst, da agiert sie irgendwie nicht, plausibel? Funktioniert sie im zweiten Akt nicht? Erklär mir doch bitte, was genau der Fall ist.“ Also, dass ich wirklich so, also, ich werde in irgendeiner Form, in Frage gestellt und ich stelle dann wiederum in Frage, was da gerade irgendwie thematisiert wird. Und meistens kommen wir irgendwie auf einen gemeinsamen Nenner. Aber dieses wirklich dann auch sagen können: „Boah, irgendwie sehe ich das nicht so, aber ich mache mir Gedanken dazu.“ Also, ne, sich auch diese Pausen zu schaffen von: „Weißt du was, das irgendwie“, du kannst dir in deinem Kopf was weiß ich denken, aber so: „Okay, ich habe dich gehört, ich mache mir Gedanken dazu.“ Und manchmal ist es ja tatsächlich so, dass beim nächsten Mal das einfach völlig vergessen ist. Ja. Also, So es gar mache ich nicht mehr Thema so wird. mache ich das aber auch. Sage auch dann oft: „Weiß ich grade noch nicht, aber denke ich drüber nach.“ Das sind dann immer Momente, wo ich mir tatsächlich aber auch unsicher bin, weil ich's grade noch nicht begreife und manchmal aber anders, jetzt, als du sagst, dann ist es gar kein Thema mehr. Manchmal, wenn ich dann damit nach Hause gehe und dann irgendwie 'ne Woche später dann dran sitze, dann
und mir versuche zu überlegen, was tatsächlich damit gemeint ist, dann verstehe ich es dann plötzlich und dann kann ich dann damit auch anders umgehen. Nicht immer, aber manchmal passiert dann tatsächlich, dass ich dann doch denke: vielleicht ist da doch was dran.“ Aber manchmal denke ich auch: „Nee, war doch der erste Impuls richtig, dass es nicht passend ist.“ Was mir übrigens gerade auch noch eingefallen ist, was ich auch geändert habe, warum ich eben nicht mehr das Pokerface habe und dann danach zusammenbreche. Ich mache immer eine Nachbesprechung mit wem auch immer ich da als Ally mit in dieser, Besprechung drin war. Normalerweise ist ja dann noch eine Produktion oder eine Regie oder eine Co-Autorin oder irgendwer noch mit in 'ner Redaktionsbesprechung oder Produktionsbesprechung, und dass ich immer mit meinem Ally, in dem im besten Fall natürlich mit Regie oder der Co-Autorin oder auch Produzentin, dann noch mal nachbespreche, wie fanden wir denn gerade jetzt dieses Feedbackgespräch? Und Mhm. das hilft total, noch mal einzunorden, zu sagen: „Boah, also irgendwie war der Redakteur heute nicht bei der Spur. Also irgendwie hat er komische Sachen gesagt. Oder findest du auch? Ah ja, gut, okay.“ Sich da noch mal irgendwie so zusammen nachzubesprechen: War das ein gutes Feedback? War es 'n nicht so gutes Feedback? Und wie gehen wir da gemeinsam damit um? Weil das ist ja auch oft das Ding als Autorin, du bist dann oft auf dich alleine gelassen, gehst dann eben alleine damit nach Hause und musst dann alleine mit diesem Rucksack, der dir übergestülpt wurde, leben. Aber das musst du eben gar nicht. Du hast da Leute um dich herum, mit denen du dich austauschen kannst. Oder wenn du eben niemanden hast als Ally in dieser Besprechung, dann erzähl 'ner Drehbuchkollegin, wie dieses Gespräch war, und frag die, wie die das findet, was da gesagt wurde und ob das vielleicht irgendwie zu weit ging oder okay war oder Feedback ist, was man doch annehmen sollte. Also immer nachbesprechen. Das ist bei mir ganz, ganz wertvoll geworden. Mache ich immer. Ich habe auch das Gefühl, dass ich tatsächlich mehr davon gelernt habe, was andere über Feedback erzählt haben, Mhm. als selber die Erfahrung so gemacht zu haben. Weil es einfach, also du merkst, es ist so schön, wenn Leute davon erzählen und das teilen und du denen manchmal auch spiegeln kannst: „Ey, das war irgendwie nicht cool“, wie sehr die sich dann freuen und wie sie dann einfach so, alles fällt denen aus dem Gesicht und die sind so: „Ja, ich fand das auch nicht cool, aber ich wusste nicht, was ich sagen sollte und jetzt bin ich halt in der Situation“, und dann überlegt man zusammen und das fühlt sich so gut an und ich habe das Gefühl dadurch, dass viele dieses Feedback geteilt haben, dass ich dadurch auch so unfassbar viel gelernt habe, auch für meine eigenen Feedbackrunden. Und sag mal, weil Feedback, eine Absage ist ja auch ein Feedback oder eine Zusage ist auch ein Feedback. Wie würdest du denn mit solchen Situationen umgehen, wenn du jetzt eben was rausgeschickt hast an 'ne Redaktion oder an Streamer, Sender, Anstalt, was auch immer, etwas ganz Wichtiges, was dir ganz wichtig war, und du kriegst 'ne Absage. Ist ja auch 'ne Form von Feedback, nämlich dein Stoff war für uns jetzt nicht in Anführungszeichen gut genug. Was machst du dann? Wie gehst du damit um? Also, ist mir schon jetzt oft passiert und ich habe auch wirklich einen Stoff, den ich sehr liebe, den ich unbedingt machen will. Das ist mein Abschlussprojekt, weil ich dafür auch schon was gedreht habe und es ist eigentlich schon sehr rund und es steht schon sehr viel. Also, man könnte schon sehr gut damit arbeiten. Und ich habe schon einige Absagen dafür bekommen und dadurch, dass ich dann doch gelernt habe, ey, das dauert einfach, bin ich halt so: „Ja, okay, denn dieses Jahr habe ich eh gedreht, vielleicht drehe ich nächstes Jahr wieder was. Also von daher, dann sitze ich im Writers Room, dann wartet das halt noch ein bisschen. Das altert überhaupt nicht. Das altert sogar sehr gut. Aber das ist jetzt halt ein Stoff. Du schickst ja viele Stoffe raus. Also, es gibt manche Stoffe, wo ich denke, das ist ein Stoff, den habe ich entwickelt für jemanden Mhm. und ich bräuchte einfach das Geld und dann ist 'ne Absage halt richtig mies. So, also, ich finde, es kommt immer drauf an, so, hängt dein Herz dran, weil das 'ne sehr persönliche Geschichte ist, dann zieht es einen natürlich schon runter und dann musst du dir halt einfach, immer wieder sagen, dass vielleicht die Zeit nicht ist. Das heißt, dass du auch guckst, so: „Wo stehen wir denn gerade mit der Branche? Was passiert denn gerade? Oh, alle Streamer ziehen irgendwie die Aufträge zurück und, vergeben viel weniger Aufträge. Sender fokussieren sich jetzt auf einmal nur auf, dieses und dieses Genre, was du eigentlich sowieso nicht schreibst. Okay, dann warte ich vielleicht. Das ist eine Comedy-Serie, dann vielleicht nächstes Jahr oder übernächstes Jahr.“ Also, diese Geduld zu haben und vorausschauend oder langfristig zu planen, ist, glaube ich, sowieso bei uns key. Und dann zu kategorisieren, was ist mir eigentlich wichtig, aus welchen Gründen. Also ist es aus finanziellen Gründen wichtig, ist es dir aus ideellen Gründen wichtig?
Oder ist es dir wichtig, weil es eben ein Herzensprojekt ist und du diese Geschichte unbedingt erzählen musst, weil du auch glaubst, dass sie gesehen werden muss? Was wir, glaube ich, sowieso immer von unseren Stoffen denken, aber ich finde schon, dass es hilft zu priorisieren und sich dann da auch bewusst zu sein, ja, dass wir halt einfach in einer Branche arbeiten, die einen nicht immer braucht, die einen nicht immer will und die sich im stetigen Wandel befindet Mhm. und du dann einfach gucken musst, wo du bleibst. Und du musst dich halt auch immer wieder neu erfinden, finde ich. Das ist so, du bleibst immer du selbst, aber du gehst ja jetzt auch zum Beispiel einen Schritt weiter. Du hast schon Sachen erreicht für dich und du willst jetzt irgendwie mehr machen und jetzt willst du Showrunnerin werden. Also dieses dann auch zu gucken, so, was ist der nächste Step für mich? Wohin gehe ich, weil mir das Alte nicht reicht, ist auch so ein bisschen auch Feedback an dich und auch so Umgang mit dem, was du bisher gemacht hast. Das gehört für mich irgendwie auch dazu. Also zu gucken, okay, nach 5 Jahren bin ich jetzt nicht da, wo ich bin. Wie gehe ich jetzt mit dem, was bisher an Feedback und so weiter gekommen ist, um? Und mache ich vielleicht etwas nicht so, wie ich es machen sollte, wie ich es brauche oder wie es meine Stoffe brauchen würden. Also auch dieser Reflexionsprozess. Ja, finde ich total wichtig, diesen Reflexionsprozess, weil ich glaube, das ist genau das, was einem hilft in dem Moment und was mir auch total hilft, und das habe ich über die vielen, vielen Jahre, die ich jetzt in dieser Branche arbeite, gelernt, ist, dass man einfach mehrere Stoffe gleichzeitig hat in unterschiedlichsten Stadien. Das heißt, wenn mal eine Absage kommt, dann ist es nicht schlimm, weil du hast noch, wenn ich jetzt ganz ehrlich bin, du hast noch 12 andere Projekte, an denen du gerade auch schreibst, und vielleicht ist eine Absage gerade auch eine willkommen, weil du das gar nicht alles gleichzeitig stemmen kannst. Und wenn du mehrere Projekte gleichzeitig hast, dich auch immer wieder dann in was anderes reinstürzen kannst und sagst, gut, dann hat das jetzt nicht geklappt, aber dann freue ich mich jetzt auf den Stoff umso mehr. Und das können dann auch 5 bis 8 Projekte sein, aber wenn du wirklich in der Branche arbeitest, dann hast du sowieso mehrere Projekte gleichzeitig. Und was ich auch gelernt habe über die Jahre, ist einfach, Absagen sind Alltag. Total. Das Rechne ist der einfach damit, Alltag. genau, rechne damit, die Absagen sind der Alltag. Ich habe einen Co-Autor, mit dem ich zusammen schreibe, und der die ersten Jahre immer ganz, ganz frustriert war, wenn eine Absage kommt zu dem Stoff, an dem wir arbeiten, und ich war immer nur so schulterzuckend. Ach, weißt du, es wird schon irgendwann werden. Lass uns mal an dem anderen Stoff weiterschreiben, an dem wir auch noch arbeiten. Und jetzt über die Jahre hat er dann verstanden, was ich meine, weil er dann eben auch angefangen hat, an mehreren Stoffen zu schreiben und dann eine Absage normaler wird. Und das, ich glaube, dafür braucht man eben einen Moment, und bis dahin hilft es, sich diese ganzen Dinge zu vergegenwärtigen, was du gesagt hast. Aber wenn man eben versteht, Absagen sind der Alltag und die passieren allen, Ja. auch den etabliertesten. Bei uns in der Eigentlich viel mehr auch als alles andere, ehrlich gesagt. Absolut, deswegen, das ist wirklich, Absagen sind der Alltag. Bei uns in der Filmhochschule in Ludwigsburg, da hatte der Leiter der Schule in der Bibliothek, glaube ich, alle seine Absagen jemals, die er damals noch per Brief bekommen hatte, ausgedruckt, eingerahmt und an die Wand gehängt. Alle Wow. Absagen. Wie viele waren es? Das war voll die Wand. Das waren nur Absagen. Vielen Dank, Das brauchen finde wir ich nicht. so geil empowernd. So, richtig. Und das finde ich auch so klug, sich zu vergegenwärtigen. Alle von uns leben jeden Tag mit Absagen. Auch die großen Namen kriegen nicht jede Förderung und werden abgelehnt auf Festivals, auf die sie gerne gewollt hätten und so weiter. Ist dann vielleicht in anderen Dimensionen, aber Absagen sind der Alltag. Und was die Ausnahme ist, ist eine Zusage. Und das darf man dann auch sich freuen und feiern und sagen, das ist der nächste Step. Es ist auch meistens nicht mehr als das, es ist dann ein nächster Step. Aber das ist wirklich wichtig, glaube ich, zu verstehen, dass Absagen nicht dich persönlich ablehnen, sondern dass die jedem von uns in dieser Branche jeden Tag passieren. Das ist ganz normal ist, aus all den Gründen, die du eben genannt hattest. Ja. Wo wir jetzt aber zu dem Punkt kommen mit den Zusagen, dass wenn mal eine Zusage kommt, wie gehst du denn damit um? Oh, wie soll man damit umgehen? Also Weiß ich nicht, eine Party schmeißen, Nö, in Urlaub überhaupt nicht. fahren. Ich glaube, ich bin da tatsächlich relativ bodenständig, weil egal, was für eine Zusage das ist, es sei denn, es ist eine Zusage für ein Festival oder so, dann ist es halt so unterschrieben, ne? Also, du bist dabei. Oder du kriegst eine Förderung, dann ist die Förderung halt einfach da. Aber was so Stoffentwicklung und so weiter angeht,
das ist ja einfach eine Maschinerie, die immer nebenher läuft. Das ist toll und ich freue mich darüber, aber für mich ist das kein Grund für eine Party, weil es steht ja noch nichts. Wenn etwas gedreht wird, das ist 'n Mega-Grund für eine Party. Ja. Weil das ist schon dann geil, etwas, was du geschrieben hast, gedreht zu sehen. Das habe ich bisher nur in der Form von so, kurzen szenischen Musikvideos gehabt oder Dokumentarfilmen, aber halt noch nicht so in fiktionalen Serien. Und das wäre für mich so 'n Grund zu feiern. Alles andere, äh, ich glaube, da musst du auch einfach bodenständig bleiben, weil ein Optionsvertrag ist am Ende einfach nur ein Optionsvertrag. Mhm. Also, es ist 'ne Option vorausschauend auf, ein Jahr sozusagen, auf 12 Monate der Versuch, das Ding weiter zu erarbeiten, im oder es so zu lassen und versuchen, so zu verkaufen. Mhm. Und dafür gibt's einfach null Garantie. Von daher, für null Garantie brauche ich mich nicht freuen. Ich war auch mal an dem Punkt, an dem du jetzt gerade bist, dass du sagst: „Ich bin total bodenständig und ich freue mich nicht über so 'n kleinen Step.“ Ich habe dann irgendwann gemerkt, dass ich mich auch über die großen Steps nicht mehr gefreut habe, weil ich Mhm. eben angefangen habe, alles so 'n bisschen klein zu reden, weil es mittlerweile natürlich auch Fälle gibt in der Branche, da wurde sogar gedreht und eine Serie wurde fertiggestellt, aber sie wird niemals ausgestrahlt werden, aus welchen Gründen auch immer. Das gibt es mittlerweile auch. Das heißt, wann darf man sich dann Hattest du über den Fall? ich persönlich nicht, aber Mhm. Menschen, die ich kenne, die daran beteiligt waren. Oder es gab jetzt auch einen sehr berühmten Fall vor ein paar Jahren mit Bad Girl, wurde ein Hollywood-Film gedreht, der fertig ist und der niemals ausgestrahlt Was werden 'n wird. Bad-Film. Oh, was a bad girl. Ähm, aus, Kostengründen und warum auch immer, so. Also, aber wann darf man sich dann überhaupt noch freuen, weißt du? Und deswegen habe ich dann irgendwann mir gesagt: „Ne, ich glaube, es ist auch wichtig, die kleinen Steps zu feiern.“ Weil, wenn man irgendwann an Punkt Z ankommt, sind im Zweifelsfall 5 bis 10 Jahre vergangen. Mhm. Und wenn du erst diesen Punkt feierst, hast du 5 Jahre lang gar nix gefeiert. Mhm. Deswegen finde ich's total wichtig, dass man sich den Alltag schön macht, dass man gerne schreibt und dass man eben diese kleinen Erfolge, diese kleinen Zusagen auch feiert, im angemessenen Maße. Sehr sweet. Hast du denn noch einen abschließenden Tipp, Hinweis, Ratschlag, wie man mit Feedback in welcher Form auch immer umgehen kann? Also, einen glaube ich nicht, wenn, dann sehr viele. Ähm, Was ist der wichtigste? aber ich glaube, also für mich ist der wichtigste Punkt und ich glaube, jeder muss für sich oder sollte für sich selber rausfinden, was ist mir wichtig beim Feedback geben. Also auch ganz klar sagen, so: „Mir ist es wichtig, dass ich das Feedback verstehe“, oder „Mir ist es wichtig, dass ich, das Feedback auch schriftlich bekomme, damit ich mich genau darauf beziehen kann.“ Mhm. Oder auch Forderungen zu stellen und zu sagen: „Ich will gar nicht, dass du mein ganzes Drehbuch feedbackst. Ich will nur, dass du die Dialoge anguckst. Oder ich will nur, dass du irgendwie die Szenenbeschreibung liest. Ich will nur, dass du mein Treatment liest. Schreib nichts zu den Figurenbeschreibungen, die sind noch nicht ready“, oder wie auch immer. Also, so für sich selber klarmachen, wozu willst du Feedback, wozu brauchst Ja. du's? Und dann auch, also, wie gesagt, wieder, was mir geholfen hat, war dieses Fragen stellen. Mhm. Nicht einfach reagieren, sondern abwarten und gucken, was versucht die Person dir zu vermitteln gerade? Und verstehst du es nicht, weil es falsch formuliert ist oder ungenau formuliert ist? Oder verstehst du es nicht, weil die Person selber nicht genau weiß, was das Problem ist? Und dann wirklich darauf mit Fragen zu kommen und zu sagen: „Okay, wie genau meinst du das? Mhm. Hattest du das Gefühl, das ist in der dritten Szene auch so? Ich finde die siebte Szene eigentlich ziemlich stark. Ist das so die Richtung oder sollen wir das einmal sacken lassen, weil gerade weiß ich nicht, wie wir damit umgehen sollen“, und nicht so zu stagnieren in 'ner Position von: „Oh, jetzt bin ich grommig und, frustriert und, verletzt“, sondern wirklich einfach denken: „Wie lösen wir das?“ Feedback sacken lassen, nicht direkt durchdrehen. Es ist halt nur Feedback in erster Linie und alles, was danach kommt, ist dann wirklich auch das schöne Arbeiten am Drehbuch und Feinjustieren und die Figuren noch mal festzurren und so weiter. Ja, ich kann eine Sache sehr stark noch mal unterschreiben, die du gesagt hast, bevor ich zu meiner einen wichtigsten Feedback-Regel komme, und zwar anmoderieren.
Du hast jetzt einmal gesagt, was genau du für ein Feedback haben willst. Was ich häufig mache, ist, ich moderiere an, wie ich den Text selber empfinde. Wenn ich den Text als sehr gut empfinde, dann schreibe ich bin gerade sehr happy mit dem Text, freue mich auf euer Feedback. Dann wissen die schon mal, das ist jetzt ein Text, da steht Steffi voll dahinter. Und wenn ich den jetzt ganz anders rezipiere, dann weiß ich schon mal, da gehen die Meinungen auseinander und deswegen kann die Person, die das anders rezipiert hat, schon mal sich daraufhin ihr Feedback zurechtlegen. Aber wie machst du es denn, wenn du nicht happy bist? Genau. Schreibst du dann, ich bin nicht happy und dann beeinflusst du damit das Feedback direkt schon? So, was ich nämlich mache, ist, ich moderiere immer an, wenn ich Dinge verändert habe, die nicht vorher abgesprochen waren, weil meine Erfahrung ist immer, dass wenn ich etwas verändert habe, was vorher gar nicht besprochen war, dass die Leute darüber stolpern und das dann ankreiden werden und dann sagen, aber das kam jetzt irgendwie aus dem Nichts. Habe ich nicht verstanden. Wenn ich aber in eine E-Mail rein formuliere, ich habe das und das übrigens verändert aus dem und dem Grund und ich bin gespannt, was ihr davon haltet, dann sind die schon mal vorbereitet und werden davon nicht überrumpelt werden. Und das hat sich für mich als sehr, sehr lohnenswert herausgestellt, so dass ich ganz, ganz anderes Feedback mittlerweile bekomme. Also antizipiere, was schon passieren könnte, dass wenn du selber weißt, beim Anfang habe ich mich schwer getan, aber ich finde, danach funktioniert schon sehr vieles sehr gut. Lasst uns ganz bitte über den Anfang reden. Dass du selber sagst, ich weiß schon selber, was noch nicht gut ist und ich bitte euch deswegen vor allem an dieser Stelle um euer Feedback. Dass dann nicht kommt, boah, wir sind echt überhaupt gar nicht reingekommen und dann habe ich auch nicht weitergelesen, dass man solche Situationen damit verhindern kann. Redaktionen mögen das nicht ganz so gerne, da versuche ich das nicht immer zu machen, aber bei Produktionen, die ja auch dein Ally sein sollten, immer die mit ins Boot holen, immer anmoderieren, wie gerade dein Status quo zu deinem Text ist, damit die wissen, wie sie das zu rezipieren haben. Kann ich nur empfehlen, hat sich für mich wirklich Gold bewährt. Mega. Mein abschließender wichtigster Tipp ist wirklich, eine Meinung ist nur eine Meinung. Wenn eine Person, wie wichtig auch immer die sein mag, sagt, finde ich komplett Quatsch, dann ist es nur eine Meinung von vielen. Und wenn du Pech hast, dann ist das die eine Meinung von 10, die es gerade nicht gut fand, aber 9 andere sagen dir, fand ich genial. Deswegen immer bewusst sein, eine Meinung ist nur eine Meinung. Deswegen ist mein großer Tipp, holt euch Feedback-Freunde. Holt euch Leute, 3, 4, 5, denen ihr vertraut, die ein bisschen vielleicht was vom Drehbuchlesen verstehen und wo ihr wisst, wenn es hart auf hart kommt, dann kannst du mal schnell der Person was schicken und sie bitten, was zu lesen, deswegen seid ihr dann Feedback-Freunde, weil du das im Gegenzug genau auch für die Person machst. Und dadurch schult man sich auch, man wird besser im Feedback, wenn man auch lernt, öfters mal auch anderen Leuten Feedback zu geben und denen zu sagen, was man eigentlich gut fand und wo man noch Probleme sieht. Dann lernt man auch, wie man selber eigentlich respektvoll Feedback geben kann und wie man selber auch lernt, Leute zu motivieren, wenn man jetzt einen Text liest, wo man sich denkt, boah, fand ich jetzt wirklich eigentlich noch gar nicht so gut. Wie bringe ich das jetzt rüber? Dann merkt man plötzlich, wie schwer das ist. Und deswegen Feedback-Freunde zu werden, eben nicht nur einseitig, sondern gegenseitig, hat sich für mich auch total bewährt. Kann ich nur empfehlen. Steffi, ich will, dass du meine FF bist. Okay. Dankeschön. Das war der Writer Statement mit Stefanie Rehn und Fitoro Mosaki. Ihr findet uns auf unserem Instagram-Channel writerstatement_podcast und könnt uns da super gerne Kommentare, Likes, Fragen, neue Themen, was auch immer euch auf dem Herzen liegt, schreiben, schicken. Seid lieb zueinander. Tschö.